Weißes Hemd und Weste, los. Ein weißes Hemd und eine Weste, das habe ich sogar. Sollen wir das machen? Das wäre eigentlich noch geil, hä? So ein bisschen leger. Hä? Also komm. Simpel, guter Input. Nachher gehen wir rein. Ja. Aha. So gut. Jetzt habt ihr nicht gesehen unten. Ah, ein Wichser. Ist gut. Können wir so spielen? Baberi Buberi. 2K-Konto-Belohnung. Jetzt komme ich schon eine Belohnung über Chat. Danke, dass du das Spiel mit einem 2K-Konto verknüpft hast. Folgendes Fahrzeug ist jetzt im Spiel verfügbar. Rennwagen Garcia Tumulto. Mafia-Belohnung. Danke, dass du Mafia Definitive Edition gespielt hast. Das folgende Fahrzeug ist jetzt im Spiel verfügbar. Aber das ist jetzt halt auch, ich meine, das Auto ist irgendwo, wann ist das gebaut worden? 1930. Das gibt's ja da noch nicht. Und das ist die 1911er. Geil, Mann. Mafia 2. Haben wir auch gespielt. Da kann jetzt einfach mal Belohnungen, ja. Mafia 3 Belohnungen. Amulett, was bringt mir das? Sonst noch etwas? Neues Spiel. Schwierigkeit schwer. Jetzt kommt das simpel. Jetzt müssen wir schnell schauen, wegen Trophies. Bla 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 bla, alles versteckt. Beliebigem auf schwer. Ja, da haben wir's. Das heisst, wir spielen jetzt auf schwer. Boom. Et voilà. 0,4, ja. Ist das der Bounce? Ist das Il Bounzo? Ja, der andere, oder? Ich freue mich sehr, Mann. Long, Enzo. I noticed we're gone. Come on. Come on. Ja, es wäre halt schon auch geil auf Italienisch. Hä? Aber dann verstehe ich halt wirklich gar nicht. Dann noch Sizilianisch, verstehst du noch weniger vom gar nicht. Welcher bin ich? Bin ich der da? Der, ich bin der Johnny da. Look at this place. Das ist also der Bounce. Oh, jetzt müssen wir die Haare schneiden, Chat. Die geile Öllampe. So ein Secret noch irgendwo simpel da hinten. Da hinten hat's vielleicht noch ein Secret. Ohne Aim Assist. Nein, es hat schon Aim Assist. Einfach ohne Lock. Ohne Aimbot. Anyone sees us down here, we'll get shell. Who cares? One more tremor will be buried here too. This was the spot. Geil, so Check under that barfuß. rubble. Ja, da sieht's hure aus, als könnte man da durch. Hä? Come on, get it out. Ja. Okay. Hilfst du auch, oder? Ich meinte, der macht jetzt den Weg frei. Aber es geht wieder mal um Geld! We're nearly there. You taking that? No. Enzo. Was nicht, Mann? What's with that stupid toy anyway? I've had it since I was brought here. My father left it with me. Ah, how thoughtful of him. Hope he brings us out somewhere quiet. Don't want to be caught with that on you. Secret, immer schauen, jede Ecke. Bounzo. Keep your head down and stay out of trouble. Gaetano Do that? Strunz. I only get in trouble e coming with you. Bounzo. Mit Rüeckli, Gumpi, ja? Mit Rüeckli, To your Chat. father when you get out? Gefällt mir nicht. Sold me to this place to pay off his debts. If I saw him again, I'll kill him. Oh, da kann man etwas lesen. Oh, da müssen wir lesen. Ingresso vietato a causa della crescente instabilità. Dal 12. Agosto. Ja, okay, lassen wir das. 12. August 1904. Endgültig stillgelegt. Alle Arbeiter werden einem neuen Bereich zugewiesen. Die vollständige Schließung erfolgt anschließend mit Sprengstoff. Signore Ruggero Spadaro. Ah, macht Hybrid, ist gut. Der künstliche Akzent. Wieso künstlich? Also wenn die Englisch reden, dann würden sie wahrscheinlich so reden. Oder nicht? Aber ich weiss ein bisschen, was du meinst. Aber es ist halt eben. Better keep that money hidden up there. Think I'm going to flash it around after all of these years saving? Just be careful. People are desperate. Just be careful. People are desperate. Abbiamo a mucciare i piccioli, manca picca e se baissate ne lasciamo la re spalle. Ist besser. Non te lasciare sconcecare. Unni è stato? A te che te ne fotte? Malarocato, ora ci vuole come. Speriamo se pure a Iddo ci parla così. Giusto a mezza legge. Sì, signore. Ich verstehe kein einziges Wort. Ah, also wohl, so eins von 100 vielleicht. Das können wir nicht tun. Nein, wir schon Englisch. Where are you going? Ich meine, die reden wahrscheinlich sogar This alone. im späteren Spielverlauf Englisch. Ich weiß es halt nicht. Wobei, es spielt ja eigentlich nur, glaube ich, in Italien, also Sizilien. Ich bin aber nicht sicher, aber ja, was soll ich sagen? Deutsch wäre ja dumm, irgendwie. Aber Englisch ist halt so, ist halt das Spiel original irgendwie und darum, ja. Your feet. Get that up top. Signore, my ankle. I can't. What? Please, I can't. There is no can't. Not down here. Take him away. Der Enzo, Mann. Saw the veterinarian up with the horses. If he needs putting down, stick your nose where it does not belong again. And you just might lose it. Huh? Ja. Peter Griffin Italienisch. Bibidi bab, babidi bubidi. Ist das der bequemste Weg, um so etwas zu tragen, Chat? Oh, im Ernst? Picking fights with Il Merlo in front of everybody. Is that keeping your head down? Someone had to help him. Anyone ever Il Merlo. We're getting out of here. Don't ruin things. Minchioni! Can you load it any faster? Late finish today, boys. You know us. Always working hard. Take that to the kill. Now! Ich bin ja dran, Mann. Hierher, Time to Körbe eat. hierher. You hungry? You have to ask. Thing we moved the money, huh? Any more tremors, you would have been buried. Was ist das da, was wir da machen, Chat? It out here is risky. But it's that or losing it all. Sieht so nach Schwefel aus, Mann. Boys were sent to explore the new deposits. Was ist das? Close the mine. There could be more tremors any moment. Viel Schwefelblitz. Hey, madre. Padaro. Look at that. I haven't seen smoke that heavy. Look at that. Es wäre halt schon geiler Italienisch, wenn wir ehrlich sind. Worries are for tomorrow. Come on. Say a prayer to Santa Barbara if it'll make you feel better. Aber eben, dann verstehen wir halt nicht. Das ist nicht. They're out of their minds. You finished? Getting close. The shifts are getting longer. Every time I come up for air, they send me back down. Was ist das da für eine Mine, Chat? What? You don't want to go with me? Protect us from Ein Schwindeli. Ein Windeli. Vulkan macht Boom, ja, vielleicht, ja. Ah, Das ist gut. wahrscheinlich unser Gong dann zum davor oder See so. what he has today. Der Ignazio. Kann ich noch ein bisschen mehr haben? Hey, Ignazio. What do we have to? You're too late. Che minchia, eh? Not my problem. Want to complain? Take it to Spadaro. Che Want minche? it tomorrow? Get a watch. Geil, nichts zu essen. You know what this means? Ja, gehen wir auswärts gegessen, oder? Im Spadaro. Minchia. Your turn, brother. Maronna. Gut, da, vielleicht ist das eine von den seltenen Pizza. Hey Vivi, hoi. Head to the building at the back. They moved the food there Wie after hat's the die? rats got into it last week. Das ist schon die Pizzamine, ja. Das ist so der Pizzateigboden. Das sind so Blöcke. Die sehen so aus am Anfang, Chat. Die kommen da aus dem Stollen raus, ja. Mühsam werden die da von Händchen rausgetragen und dann so Blöcke werden so auf so Karren dann so davon gefahren. Dann gehen sie so in so Pizzerias, wie zum Beispiel da beim Spadaro, oder? Da unten. Und dann werden die rund gemacht, weich, oder? Mit Wasser. Dann werden sie weich und dann kann man es so formen. Dann wird das dann der Boden. Das ist Parmesan. Ja. Das ist Sbrinz. Good. Delivery's here. Ducken mit R3. Jesus Gott. Muss mich dann also schon noch gewöhnen an die hure Steuerung. Warum müssen die das anders machen als alles andere? Okay, wie schleichen. Schleich irgendwie u schnell. In Deckung gehen. Ah, da ist ja einer. Den habe ich gar nicht gesehen. Mann. Romano, you done with your count? Delivery's here. Almost. Jetzt habe ich gemeint, ich kann ihn wegfetzen. Muss ich warten. Parmesan könnte natürlich auch sein. Ja, das könnte schon sein. Das könnte alles sein. Was könnte es noch sein? Wie kann ich da drüber? Ah, das haben wir schon gelernt mit Dreieck. Kann ich die jetzt abschnetzeln? This again. Soll ich mal einen Move machen, You Chat? remember the last driver? Wahrscheinlich nicht, oder? What Spadaro did to him? I was right. Ah, das müssen wir noch lernen zuerst. Cares if you will. Das müssen wir noch lernen. Zuerst müssen wir lernen, durch einen Spalt durchzwängen. Oh! Secret! Oh my fucking days! Gazzetta di San Celeste. Was? Celeste. Müssen wir das lesen? Wir lesen alles, Chat. Wir gehen ins Game rein so richtig. Es tut mir leid und für mich selber am meisten. Spannungen zwischen Baron Raffaele Fontanella und Signor Girolamo Ludovici, wichtigen Aktionären der Compagnia Mineraria. Vielleicht erfahren wir jetzt, was es für eine Mine ist. Centrale. Sorgen für Unruhen. Ich hoffe, unter den Investoren. Die Mine, die seit langer Zeit an die Fontanella-Familie gebunden ist. Ich mache immer fast so einen, automatisch nachher so einen Akzent, wenn ich so italienische Wörter oder Namen lese. Wurden zum Konfliktfall. Da sich der Baron Ludovicis aggressiven Plänen widersetzt, den Betrieb auszuweiten und zu modernisieren. Ne? Endlich mal Laptops und Tablets, Handys. Ludovici wies Sorgen der Arbeiter und mögliche negative Auswirkungen auf die Landschaft, die von Fontanelle angeführt wurden, zurück und betonte, dass die Reaktion auf die sinkende weltweite Nachfrage nach sizilianischem Schwefel, Chat. Hab ich's gesagt oder hab ich's gesagt? Parmesan, Pasta aus Pizzateig. Schwefel ihre höchste Priorität sein sollte, genau. Bei der jüngsten Aktionärsversammlung überschatteten erhitzte Streitgespräche die Diskussionen über die Rentabilität und es wird befürchtet, dass die Fehde die Stabilität des Unternehmens gefährden könnte. Die Aktionäre haben ihre Besorgnis über die zunehmende Uneinigkeit zum Ausdruck gebracht, die das Vertrauen in die Führung des Vorstands untergraben könnte. Ein Investor kommentierte: Fortschritt verlangt nach einem Gleichgewicht zwischen Tradition und Nachhaltigkeit. Ja, Mann. Die Zukunft dieses Unternehmens hängt nun davon ab, ob diese zwei einflussreichen Personen ihre Meinungsverschiedenheiten beilegen und einen einheitlichen Weg in die Zukunft formulieren können. Der Weg in die Zukunft. Der Weg in die Zukunft. Schwefel, hast gesagt, Fee Schwefelblitz. Fontanella, ist das nicht die Weiche stellen auf den Kopf bei B? Fontanella, stimmt. Stimmt! Fontanelle. Meinungen sind auseinandergegangen. Es hat geheißen, es könnte auch eine Pastamine sein. Pizzateig. Pizzamine, irgendwie. Zeug halt, oder? Aber es ist es leider doch Schwefel. The volcano tremor. Da müssen wir jetzt halt durch. Oh, der sieht mich, oder? Brudi, duck dich. Where are you? Where are you? Mach diese Ablenkung. Handle a simple task. Deckung umkreisen. Look. Spadaro will be on my back about this. Clean it Spadaro! That'll do. Deckung wechseln. Oh. Kann man so. Nein, nicht umkreisen. Ah, der hat einen Pfeil. Okay, dann kann ich so. Dann macht er diesen. Gut. Troy, wir haben vorher probiert, Sizilianisch kurz zu hören. Kein Wort verstanden. Haben wir wieder müssen Englisch machen. Und jetzt finde das Essen, ja. Wir sind halt jetzt spät, wir haben dort müssen krampfen in der Mine. Und jetzt haben wir kein Essen mehr bekommen. Jetzt müssen wir halt etwas mucken, ja. Jetzt wird etwas gemuckt. Aha. Aha. Ja, Brudi, warte noch. Danke. So Zeug hasse ich, gell? Wenn ich noch nicht alles angeschaut habe und nachher findest du etwas, nimmst es so auf und nachher gibt es so eine Cutscene oder so. Oder er geht dann so automatisch so die Türen aufmachen und geht dann durch und dann kann man nicht mehr zurück. Das sind die Probleme, die ich hab, Chat. Ja. Wenn du ein Schloss knackst, wird dein Messer stumpf. Ja, es sieht jetzt aber nicht so mega stumpf aus. Schon wieder lesen. Chat, Chat lesen. Brief vom Vorstand ist gekommen. Compagnia Mineraria del Mediterraneo Centrale. 16. Juli 1904. Sehr geehrter Signor Spadaro. Hiermit möchten wir Ihnen mitteilen, dass Ihre jüngste Anfrage nach neuen Werkzeugen zum jetzigen Zeitpunkt abgelehnt wird. Ja. Es lässt sich natürlich nicht abstreiten, dass Werkzeuge von besserer Qualität die Produktivität erhöhen, aber ohne kurzfristige Gewinnsteigerung sind die Kosten für die Bereitstellung dieser Werkzeuge für einen so großen Standort finanziell nicht tragbar. Aber man muss halt vielleicht zuerst in gute Werkzeuge investieren, dass man kann eine Gewinnsteigerung rausknüppeln. Mindblowing, oder? Investieren! Aber ich bin ja hier nur in der Mine. Weitere Investitionen in Maschinen sind von einer nachhaltigen Produktionssteigerung abhängig. Eben! Wir denken weiterhin, dass die Öffnung neuer Schächte und die Verlängerung der Betriebszeiten der sicherste Weg sind, dieses Ziel zu erreichen. Ja, eben. Längere Arbeitszeiten, zu fressen komme ich auch nicht mehr über. Ich meine, was haben denn die eigentlich das Gefühl? Nein. Drum, es braucht Gewerkschaften, Chat. Gewerkschaften, ja, und ich will dann wissen, was alles noch kommt, oder? Mit freundlichen Grüßen, der Vorstand. Compagnia Mineraria del Mediterraneo Centrale. Welcher Furz hat das unterschrieben da? Der Giovanni Fresh irgendwas und der Antonio Vincenzo. Vincenzo. Leckt mich doch alle am Arsch hier. Kann jetzt einen abstechen? Schlitz, Schlitz. Here it is. Ich muss wieder lesen, Chat! Lieferschein. Gut, das ist, glaube ich, nicht so wichtig, oder? Policardo Warenhaus, zu bezahlen, wo sie bla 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 bla. Brot 5 Kilo, 2,5 Lire, ja. Fratelli Galante Dosen Thunfisch. Fratelli ist Brüder, oder? Also mehrere Brüder. Gebrüder Galante wahrscheinlich, ja. Gut, wir müssen jetzt nicht alles so wahnsinnig auseinandernehmen. Ausgeliefert von Chino. Ja. Gib mir jetzt den huere Food, Mann. Zuerst einen Schnaps. Ein feinen Zwetschgen-Schnaps. Ein Laib Brot, ja. Schau, da sind wir eben noch nicht. Wir klauen nur ein Brot. Schau, wo ist es jetzt? Chat, wo ist jetzt das Brot? Wenn einer weiß, wo das Brot jetzt ist, Chat. 5 giftet. Ja gut, wir haben das jetzt halt irgendwie drin. In uns rein. So, das war jetzt der Bender gewesen, oder? Der hat ihn so im Bauch rein da. So, da aufgemacht. So rein da. Ja, da brauchst du jetzt ja wohl keine Hilfe. Schau, das ist schlechter, als wenn du allein raus wärst. That window is getting smaller, huh? Any luck? Ja, jetzt hat es am Boden gehabt. Let's get inside. Eat this in peace. Ja, dann. Hey, aber jetzt tun wir so, als wäre nichts gewesen, oder was? Wo ist jetzt das Brot? Ah, der sitzt. Ah, der sitzt im Popo. I thought you were gonna get caught when Il Merlo turned up. Did you what they said? Das ist. Is mine. Hey, ich muss nachher schon lesen. Chat, das ist jetzt gerade ein bisschen, hä? Das ist neu alles und so. And we get out of here. Get out of here. Eigentlich müssen wir jetzt etwas essen, dass wir Kraft haben für später, oder? For two idiots who haven't eaten. Kehre zum Schlafquartier zurück. Smile about. None of your business. Go back to kissing Spadaro's ass. Watch your mouth. Testa i Minchia. Lecker Arschbrot. Jetzt so ein bisschen Arschbrot. Das muss hören. Wir haben's wirklich. 1904. Keine neue Werkzeuge. Schau. Da noch Kinderarbeit. Das sind Kinder. Chat. Ah. Da, Kinder. Also wie Kinder, hä? There's so much noise. Every night. The trick is to be the first one with your Der head. Caruso, Mann. Then you sleep through it all. Trust me. Er redet aber schon wie ein Grosser, hä? Da und das alles für das. Hä? Kann ich eigentlich sprinten? Kann ich eigentlich rennen irgendwie? Nicht, hä? Noch nicht. Ich will noch lernen zuerst. Die einen schmuggeln Drogen im Po und die anderen Brot. Wirklich. Oh, fast noch verpasst, etwas zu lesen, Chat! Aber da liest ich wieder nur, oder? Das ist wieder ein Lesespiel. Mitteilung an alle Arbeiter mit sofortiger Wirkung. Um der steigenden Nachfrage gerecht. Steigende Nachfrage, ja, heisst länger arbeiten und immer noch das gleiche Scheisswerkzeug. Kein Essen, zu wenig Schlaf, von Hygiene müssen wir gar nicht erst anfangen. Nein, das kommt nicht gut. Das kommt nicht gut. Und den Zeitverlust durch die jüngsten Erdstöße zu kompensieren, findet an jedem Arbeitstag eine zusätzliche Schicht statt, die zum regulären Tarif vergütet wird. Ja? Nicht einmal einen Bonus gibt's. Regulär. Von allen Arbeitern, die diese Schichten übernehmen, wird neben ihren üblichen Aufgaben erwartet, dass sie in den zugewiesenen Schächten Schutt beseitigen. Beseitige dir jetzt denn Gott. Wir fordern alle schwer arbeitenden Pikuneri auf, diese Möglichkeit in Betracht zu ziehen. Was heißt das? Was für eine Möglichkeit in Betracht ziehen? Unwillige werden möglicherweise aufgefordert, ihre Arbeitsplätze anderen arbeitswilligeren Leuten zur Verfügung zu stellen. Sichern wir uns gemeinsam eine erfolgreiche Zukunft. Gemeinsam. Auf Anweisung von Signore Ruggero Spadaro. Es ist es nice, das geht alles den Bach ab, Chat. Das geht den Bach ab da mit dem Zeug. Da hinten hat es noch Secret, oder? Schau mal da. Da ist eingestürzt. Ich gehe ja. Ich will gerne sprinten, aber ich kann halt nicht. Ich weiss nicht wie. Teabagen habe ich aber so ein bisschen. Komm, Gaetano. So ein Popo Ciabatta. Drogen im Brot im Popo. Das ist der Shit, ja. Dann durchsuchen sie die so. Und nachher finden sie auch so Brot im Arsch. Und dann denken sie so, nee. Und dann lassen sie die. Dabei hast du noch Drogen im Brot drin. Ja? Read this again for me, will you? So, ich meine, der schnurrt und ich höre nicht. Schon wieder lesen, schau, er muss schon wieder lesen. Dearest nephew, I hope this message reaches you in good health. I washed up again in America. And this time, I've decided to stay. Write to me if you can. Better still, join me here. I'll buy you steak and eggs for breakfast. My fondest regards, Uncle Silvio. Der Silvio. L'America. Steak and eggs. Hey, once we're paid up, I'm on the first boat over. I'm going far away from this place, Gaetano. Never coming back. Bastards would have to kill me first. All of you, out! Hey, we're finished. Not today. Double shifts. Spadaro's orders. Doppelschicht, das fängt jetzt schon an. Hurry up! Ja, aber jetzt rasten wir dann gleich mal aus, oder? Jetzt hauen wir dann mal auf den Tisch.